Ah, die Pappe, da sind sie ja! Applaus, Applaus, Applaus! Ja, danke, danke, Flanke. Okay, so you got a question, hast du eine Frage oder was? Hast du eine Frage für mich, dann stell sie jetzt. Gibt's denn Fragen von den Leuten hier? Nein, nicht von den Leuten, von dir, Dickes. Du stellst mir jetzt eine Frage. Okay, dann würde ich gerne wissen, morgen ist eigentlich der Hip-Hop-Schwerpunkt hier auf dem Sonnenrot, da spielen Deichkind, da spielt Sammy Deluxe. Haben die Schiss vor euch, dass die morgen spielen? Ja, Deichkind, da sind wir öfter mal mit dem Wasser, kommen da auf den Deich und dann wird aus dem Deichkind ein Weichkind und dann machen wir die klar. Ja, und von hinten, da werden wir die Deichkinder von hinten mal ein bisschen zeigen, wo der Wind weht und auch zeigen, wo der Deichkind sich auf die Knie fleht und ein Beat von uns will. Und wir sagen, raus mit der Zwille, ich werde deine kryptomanischen Beats hier in die Rille reinpfeifen, ja, und dann werde ich dir einen heißen Reifen um die Ohren basteln. Wenn du weißt, was ich meine. Weißt du, was ich meine? Ja, klar. Wisst ihr, was ich meine? Wisst ihr, was er meint? Okay, okay. Jetzt eine Frage für den Hase. Eine Frage für den Hase, habe ich gesagt. Los! Wie läuft das denn für dich, Hase? Um, I, I actually, I only speak English. Um, English. Playing on festivals, um, is always a matter of, you know, making, making out with girls, finding groupies. Um, what is that for you? How is it for you? It's purely professional. I'm, I'm a professional. Really? Yeah. You have many groupies? Uh, well, no, not really. And in France? Uh, no. I mean, you're even bigger in France. Yeah, uh, no, actually, I'm the same size I am now. The French are smaller. Er ist ein tiefstapler. Er hat immer was mit den Groupies, aber ihr will es nicht jetzt sagen. Was haltet ihr denn von Christina zum Beispiel? Christina Aguilera. Nee, meine Kollegin. Die schöne Haare. Die hat schöne Haare, deine Kollegin. Echt? Ja, die Haare sind schön. Gefallen dir? Ja, sind, äh, wie ist das so, äh, oben, äh, mit den Haaren? Wie ist das so oben? Blond. Ja, das ist schön. Und, äh, ich stehe auf, äh, ich stehe auf, äh, ich stehe egal. Auf, auf was immer die Farbe ist mir egal. Ja, ja. Uh, yo, I gotta go play a show later, over in the tent. Maybe I'll see you there, yeah? What time are you playing? Uh, at, uh, we're playing at, uh, 21.15. And what have you prepared for the show? Because I heard that, um, your, your show has changed a bit. It's, it's, it's got bigger. It's officially a putsch now. It's a puppet putsch. A putsch against? Yeah. Humanity. Uh, that's right. It's, it's a puppet thing. You come check it out later, you'll learn all about it. Okay. Yeah. Learn all about it. DJ, hast du Beat für mich jetzt? Hast du Beat? Jakob, mach doch mal Beat. Mach doch mal. Mach mal rein. Okay, Dicker. Freestyle. Ja, seid ihr fertig? Seid ihr fertig für mein Freestyle? Ja, ne Mama, dein Freestyle-Rap von den Puppet Masters. Aha, aha. Yeah, silently, come on throw, come on to your ass. Pop-Up Masters, real fast, enough, life's rough. We got the least seed on Patroller. Lock, lock down. Come on, don't let the sound. Yeah, Michael Jackson's dead. Huh. Now I'm fed up with the business. Hot script. Yeah, come on, so fuzziness. Next, come on through. Yeah, what you gonna do? Yeah, spreadin' the super wicker, whoa. Mr. Malaka, true sucker. Get your eyes on old Puppet. Yeah, you know, this is the puppet. Grab you to rock shit out of your pants. Bitch, motherfucker, from France to Berlin. Making a girl spin around. Bitch, motherfucker, Berlin on the ground. This, this stick, we got to get in the room open. Bitch, motherfucker, that's the way we soapin'. Yes, we soak on the Laker. Bitch, motherfucker, sooner or later, we be rockin' your tent. Might as well, man, story to tell, story to tell. Might as well ring your bell to the smoke. Now, everybody stand up. That's the clappin'. That's the sweatin', sweatin' off the ceiling. Bitch, motherfucker, that's the way you'll be gettin' a feelin'. I'ma ride you. Bitch, motherfucker, I'ma ride you home. Ha. Huh. Yeah. Mr. Malaka, true sucker. I'ma ride you. Ha. Yeah. I'ma ride you home. Huh. Yeah. Oh, everybody. Everybody. Say, oh, yeah. Say, oh, no. So, Puppet Masters, say, Puppet Masters. Puppet Masters. Yeah. Crash, no, hand, zoom. Zoom in, it never started, but still begin the dead boom. Boomerang, stars, buck, wild, romancing. You know, yeah, yeah, and we out. Yeah. Come on through. Ha. Thank you.